Oben draufs. Hinten in der Ecke. Das da ist sie? Aha! Deswegen also nicht! Das ist das erste Mal, dass der hängt! Unglaublich! So Schnuckel, du kommst ja noch in den Naken! Ja, ich würde sagen, war doch ein schöner Abschluss! Ein nicht campender Easy-Doktor! Wie man sieht, ich kann auch ohne! Wenn ich will! Und wenn die Survivor nicht gerade wie die letzten Arschlöfe spielen, kann ich auch ordentlich spielen! Und jetzt habe ich tatsächlich dummerweise ein Doppelpip gemacht! Verdammt! Gigi! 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 Okay. Also, was sagt ihr? War doch ein schöner Abschluss, oder? Würde ich mal einfach behaupten. Leider Gottes, das ist ein 2-Pip. Ich fasse es nicht. Mist. Wollte ich doch gar nicht. So ein Scheiß. So, meine Lieben. Das war jetzt aber auch erstmal meine letzte Runde. So, nochmal nachgucken. Okay, kein Loot mehr gekommen. Sehr schön. Nicht, dass ich da wieder einen vergesse. Passiert mir ja ganz gerne mal. So, meine Süßen. Ich bedanke mich bei euch recht herzlich für euren Support. Es ist immer wieder herrlich, wenn ihr dabei seid. Es macht mir immer wieder riesen Spaß. Und ich hatte heute wieder meinen riesen Spaß mit euch. Auch wenn wir zwischenzeitlich ein bisschen Kommunikationsschwierigkeiten hatten. Aber, wie gesagt. Danke für euren Support. Danke für die Subs. Danke für die Donations. Danke für die Follows und für die ganzen Loots. Danke, dass ihr da seid und immer wieder mich euch antut. Ja, was will er noch mehr sagen? Ich schicke euch jetzt mal gleich weiter zum lieben Spätzle. Und, ähm, ja. Sagt dir mal ein kurzes Hallo von mir. Wäre echt nice. Würde ich mich freuen. Das ist ein ganz lieber Kerl. Und, äh, ja. Falls ihr dann doch lieber in einen anderen Stream geht, wünsche ich euch da viel Spaß. Ansonsten eine gute Nacht und, wie ich sag, dann mal bis Donnerstag. Da geht's dann hier weiter. So, gegen, äh, 17, 18 Uhr geht's dann wieder los. Open End, da ich ja derzeit noch krank erschrieben bin. Also wünsche ich euch eine gute Nacht. Und ich wünsche euch einen guten Start in den Mittwoch. Treibt's nicht mehr so doll. Das war's. Because I'm you, I'm a true believer I'm a true believer, I'm with you through the night You're my inspiration in life I'm a true believer, so don't give up the fight